singt leise in den Zweigen. Vergib mir, wenn Zyklus aufbrechen sollte, wie uneinholbar den Lüften nicht mehr zu entreißende Stimme der Violine, wie der Hammerschlag volltönt auf pfündigem Erz, Glocke, klirrendes Glases, wenn Erde erbebt, Aufschrei des Pinatubo unter dem Druck seiner ureigenen Gluten, seines Inneren, oder Brandung, schäumende Wucht der Gesandten des Meeres gegen die Ufer, wenn zerbricht mein Gesetz. Jauchzer, fast verhallt, Ehe geschieht, an die Verheißung leben, dieses Bündeln, und gewiss, wie Felswand, allem Wolkenzuge fest, das in dein Tagebuch schreiben und dir schenken.
Dort liegen sie, Kastanienblüten. Gewitterregen riss sie hinab. Nun sind sie Sonne verewigen in deinem Antlitz. Heb's auf den zitternden Strom. Landschaft fröhlicher Zaubervögel, Glutduft blühender Akazien in ihrem reinen Weiß. Maisonne der Unschuld, die weckt, nicht verdorren lässt. Heb auf dein Gesicht. Unter schmalen Brücken kriechen gedrängt Leiber mit dem Wahn geöffneter Furchen. Alles willkommen, alles gehen in urzeitliche Sinnflut. Du aber bist. Komm los, komm her. Irgendetwas schmiegt sich deiner Stirn. Ob es Gedanken sind, und sind sie kühn? Ob irgendein dich fühlen? Dort, hinter deinen Augen, blauen, kühlen? Ob es besiegt ein Chaos, manche Wirren? Ob es sich fein, ob grob, wohl lieber fügt den Dingen, Sachen, Menschen. Ob es betrügt, ob es gelingen, ob ergeben will. Still. Irgendetwas
schmiegt sich deiner Stirn.